Dick Sucker! Dick Sucker! Und herzlich willkommen! Alle Views, Fans, Abonnenten, Freunde, whatever! Wir sind wieder da, aber diesmal eine Person weniger. Und das leider... Total schade, denn er ist einer der Veteranen unseres Madness Days. Er ist gestorben, auch ganz einfach. Alles klar. Der Verstorbene heißt... Okay, er ist nicht wirklich tot. Er hat nur die Kotzeritis. Ja, Kotzeritis. Also, dieses Mal sind natürlich Shadow Souls dabei. Bam, bam, bam! Und das, ja. Und Rage Day für Andi. Rage Day für Andi. Rage Day für Andi! Okay. Dieses Mal. Der Madness Day von F-Zero X vor der M64. Das Problem ist, da wir alle keinen Vorteil den anderen gegenüber haben wollten, also vom Können her. Und da ich mir das erst letztens geladen habe, haben wir das Problem... Wir haben null freigeschaltet. Überhaupt nichts. Und das ist auch... Eigentlich auch das Spannende daran, denn jetzt haben wir alle gleiche Chancen. Niemand von uns kann das Spiel richtig. Wir haben gerade ein paar Test rum gemacht, damit es nicht zu gekloppt ist mit unserer Steuerung und so. Und... Jetzt wird's richtig abgehen, Leute! Damte Scheiße! Er hat nur drauf gewartet, ey! Okay. Wir machen einfach die drei Cups durch. Mute City? Ja, Mute City. Fangen wir an. Äh, wait a sec. Wir müssen noch mal schnell was in den Options checken. Oh, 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 sehr gut! Nicht, dass wir wieder... Okay, das bespeichert er also. Okay! Boah, scheiße mal! Mahlzeit! Hör auf zu kacken! Boah, scheiße, meine Hose ist schon voll zerstört. Aber ich nehm mal... Ach, Rota! Ich nehm... F-Zero Foglone! Man kann aber die Farbe ändern, also keine Angst, Leute! Ja, ich nehm mal schwarz! Ich bleib am Standard! Ah! Woops! Let's get the party started! Digga! Lutsch meine Eier! Ich lutsch die garantiert nicht! Also, ich bin oben rechts... Ich bin unten links, der Sif anliebe! Ich bin oben links! Der Shadow... Auf dieser Stelle! Der ist dein einziger, der! Okay, schön, oder? Ah, solche Straßen wärs rechts! Ich sag diesmal rechts! Ich fahre links! Ich auch! Für Japaner fahre links! Hast du denn jemand den Song noch für einen Trailer benutzt? Ähm... Für einen anderen Trailer, ja. Ja. Aber für den Trailer benutze ich was viel besseres. Also, ich hätte da schon ein paar Ideen für dich, aber ich glaub schon, dass du da eine eigene Idee hast. Oh! Ja, überholt! Verdammt! Leck mich! Leck mich, du hippie! Hahaha! Das war mal Synchron, ey! Das habt ihr doch geproht, eigentlich! Ja! You got boost fucking power! What? Ho, ho, ho! Wieso drifte diese Scheiße also werbe? Fokkon, you're such a piece of shit! Ja, du hast was gegen Scheiße? Ja, man. Not really! Ich hab jeden Tag damit zu tun! Hahaha! Wo war denn? Ich weiß nicht! Level zu gerne! Es ist mein Job! Boah! Äh! Äh! Wir wollen nicht wissen, womit du dein Geld verdienst! Daniel! JAM wir mal Bär! Toll! Welcher, welcher Drecksack kommt bei mir immer von hinten an ey? haha du bist das? ja ihr lasst mich so richtig schön in Ruhe das liebe ich hier oben richtig schön mal in Ruhe kein CPU der mir auf den Sack geht ey Dardan ey Andee what the fucker ey Dardan und Andee what the fucker wow eingeholt aber übelst ey fucking bunny scheiße oh man das kann nicht wahr sein Mama Mia und ähm wer war der mit dem Slamm das war Andi oder? du bist also Claire 2 ja ich hab auch eine 2 ich hab einen Arschlamm deswegen achso ja du bist Claire Wird du Slamm? ich bin aus dem Internet ok weiter gehts wenn du auf dem Internet ich bin das 3 I kill you silo kill you ok Neh mal wieder die Rechenwagen ja die gleichen äh die gleichen hallo Penelien haben man da nur mit zu langsam wir gehen das jetzt nehm die Regel gesagt wir ähm no changing the cars du dann nehm ich dir die Farbe was auch langs ja dein Ding ist leichter Meiner? ja mein Ding ist schwer ey jetzt sei ich verstanden ihr Sackgesichter yo wenn sie dir sagt das ein Mord willst ok also wir kennen die Strecken selber nicht also außer ein paar die wir geprobt haben und das war doch wirklich einfacher damit wir ähm und das einüben können und damit wir auch wirklich wissen also nichts wissen also nichts wissen ja eben wie sie voll die Blindfahrer ey wuuh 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 ross ist die motivates wuuh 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 wu sorted in wu Nice k8 wu w assessment 3 boost vor nachdem auch scheiße von koffern ja wir haben ja die ganze zeit boost durch weil wir wissen doch gerade wo ihr die scheiße die ganze scheiße finden ich verpasst du mir diese scheiße du bist ein anpisst wovere jaja so der scheiße bei dem schaden ist niemals die wanders wundervoll aber auch wenn man das er kommt Ah, komm, wollen wir lassen den anderen an? Okay, dann lassen wir den anderen an. Nö, ich lass bei dem. Sand, oh shit. Mit der Pipe! Ich bin kein Regelbrecher. Oh Gott, wie ich diese Stage hasse, ey. Da hab ich eine Regel gelernt, fahr nie auf dem Dach. Ach ja! Die Stage. Hört, fünf... W starter! Jetzt flC's Pig. Wenn ihr einen, so Mal Mal Bayer erzählt, schauen wir an meine Karte. 보 llevar die Stunion von Bremskneln. Oh Gott ... und ich glaubich war falsch rum. Ja, du sarst falsch rum. Ich höre diese Dach. Ich werde mit so viel Zeit lang. Scheiße, Mann. Oh, das habe ich nur für euch getan, Zuschauer. So eine Scheiße. Was ist denn ein Idiot? Oh, ey, gewollt. Good job, Ryden, you're dying. Ich muss ihn irgendwie zu Recht schicken. Ah, du schon wieder. Oh, ja, Baby. Die Wichser, die hat schon einen Boost. Oh, wow, wow. Wow, that was close. Oh, oh, seine Lache, ey, oh God. Man kriegt dich, ich krieg dich, du Schmeidebacke. Ich krieg ein bisschen von seiner Lache, ey. Du Schmeidebacke. Oh, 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 oh. Noch einmal Stoß im Grund gegen den Tod. Das müssen wir auch noch mal sagen, hier kann man sterben, Leute. That's the fun part about this game. Ah, okay, du würdest es ausreizen, hä? Wow. Wow. Doch, mir wird schlecht. Können wir ein bisschen anhalten? Ich kotze gleich, ey, boah. Hallo? Du warst echt nicht hin, oder? Nein! Das kann doch nicht sein, kurz vorm Ende. Yeah, ich bin zweiter, du bist wieder letzter. Oh, meine Eier. Victory is mine! Shin. Shit. Ich bin zweiter. Debbie. Bobby. M falan! Still no points! Pass auf, auf die runde! Dallas forest! Die rear voyez!